Träume von Jens Peter Jakobsen Bleib, o bleib in der Welt deiner Träume, Sehne dich nicht nach dem werkigen Sein, Das hat nur Farbe der Nacht und des Mittags, Einzig der Traum hat des Morgenrots Schein. Stirbst du und lebtest, lebst du im Tod noch, Dein Geist strebt wieder der Erde zu, Stirbst du als Träumer, stirbst du geborgen, Deine ganze Welt geht mit dir zur Ruh.